habe nur laute Knall gehört. Die liegen da jetzt. Hey, Moritz! Mit unserem Sohn. Unser Sohn ist doch da drin. Moritz! Was schaffen Sie mal los? Was ist da? Was ist passiert? Das weiß ich nicht. Sie wollen nicht aufhören, wir können da nicht rein. Ja. Ja, jetzt war auch super. Erst sehr gut.